I don't want you to be no slave. I don't want you to work all day. Vollgepackt mit schönen Sachen, die das Leben schöner machen. Hinein ins Weekend-Feeling. Mit Zott, Sahne, Joghurt, Sahne, fruchtig, frisch und dann. Hinein ins Weekend-Feeling. Gönnt ihr das Euter-Sekret? Oh nein, schon zu spät. Haben Sie noch Zott für unser Weekend-Feeling? Weekend-Feeling ist aus. Haben Sie dann vielleicht irgendwas anderes für uns? Wir wissen nicht, wie wir das Wochenende rumkriegen sollen. Jutta, wo ist der Deinhard? Bin ich da immer noch nicht drin, oder was? Lieber Arald, ich bin die Französin von Die Letzte Nacht. Ich wollte fragen, warum hast du mir ein Ätchenbein geschickt? Es kam total vergammelt ihr an. Außerdem wollte ich fragen, warum hast du Bier in meine Bauchnabel geschüttet? Also ernsthaft jetzt, wer macht denn sowas? Das klebt wie Sau und stinkt. Ziemlich pervers. Sind alle deutschen Männer so pervers? Erst prickelt's, dann stinkt's. Entschuldigung, kann ich mal Ihr Faxgerät benutzen? Ich kann das Zeug echt nicht mehr sehen. Können wir nicht mal irgendwas anderes essen? Halalalalalala, Miraculi ist fertig. Mama, geht's dir gut? Alles in Ordnung, Schatz? Es ist noch Soße da! Miraculi! Halt! Wer wird denn gleich in die Luft gehen? Ach, na endlich! Na, ganz schön jung fürs Altersheim. Nee, nee, ich arbeite da nur. Ah, verstehe, Enkeltrick. Da würde ich aber aufpassen, wenn das aufliegt, hilft keine seriöse Rechtsschutzversicherung. Hä? Wovon reden Sie? Das braucht schon gute Beratung. Hier, bitte. Kaiser? Der Kaiser? Günther Kaiser. Ah, Polizeikontrolle. Ich muss weg. Aaaaaaah! Hamburg-Mannheimer, voll daneben. Mamma mia, vengo! Grüß Gott, Herr Angelo. Sie? Es ist ganz eilig. Wir haben einen Patienten im Krankenwagen, der muss ganz dringend in die Lungenarztpraxis. Und wann fahren Sie jetzt Ihr Auto weg? Ich habe gar kein Auto. Bei Todesfall, durch Behinderung von Rettungsfahrzeugen im Einsatz, zahlt keine seriöse Versicherung. Ich lasse Ihnen mal meine Karte hier. Mein Name ist Kaiser. Günther Kaiser. Oh, fuck die Bullen, ich muss weg. Vollgepackt mit schönen Sachen, die das Leben schöner machen. Hinein ins Matrix-Zwilling. Halt, wir werden gleich hier in die Luft gehen. Halt, wir werden gleich explodieren. Halt, wir werden gleich hier in die Luft gehen. Hey, statt den Kanal zu abonnieren. Halt, wir werden gleich hier in die Luft gehen. Halt, wir werden gleich in die Luft gehen. Vielen Dank.